Ich mache eine Begrüßung. Du musst mit mir, weißt du, wie die Begrüßung geht auch nicht? Nein. Sag mal, Aline. Nein, sicher nicht. Doch. Sicher nicht. Doch. Sag. Ali. Ali. Ja, genau. Ali und Johnny Gellenböck. Hier ist mal wieder durch frittiert Lersu. Ja, ihr seht mal wieder, nach etwa gefühlt 3 Jahren kommt mal wieder ein Video. Und heute habe ich einen ganz besonderen Gast. Jo. Genau. Ganz besonderen Gast habe ich heute bei mir. Hallo zusammen, ich bin Lara vom Kanal Larouche. Geh nicht abonnieren. Geh abonnieren. Rendiert nicht, ich will nicht. Was machen wir jetzt? Was kannst du erzählen? Wir machen heute das Video «Wer wird eher?». Und ja, wir kennen uns absolut nicht, aber haben gedacht, wieso nicht? Also es wird lustig. Wir schätzen uns einfach so ein, wer es eher würde. Wir wissen es nicht und ja. Wir haben uns beiden solche «Wer würde eher?» Fragen auf Instagram gestellt. Darum sind wir beide hier mal unsere Instagram-Namen eingeblendet. Geht abonnieren, die geilen Böcke. Und ja, let's go! Und der Lars, stopp, der Lars fuchtelt da die ganze Zeit mit Zettel rum. Wir haben da Zettel. Grün ist Lars und violett bin ich. Man sieht ihn nicht, sollen wir es neu machen? Zeig mal den huren Mais. So Freunde, nach etwa 3,5 Jahren haben wir es endlich geschafft, dass man sie einigermaßen lesen kann. Ihr seht meine Künste, ich habe sogar das richtige Grün verwünscht. Ja, yeah, und für die, die sich fragen, was da unten ist, das sind geile Kuhhäuter. Ja. Was sind's? Kuhhäuter. Ütter, Leute. Ütter. Ütter. Also, wer würde eher WC-Wasser trinken? 3, 2, 1. Was? Bist du behindert? Aua, ja, ich bin behindert. Du Aus welchem Heim kommst du? Nein, nicht mal viel. WC-Wasser, komm jetzt. Nein, nein, es steht Hurti so eine Gutsche. Hurti sowieso nicht. Ja. Ich bleibe bei der Meinung, du hast den Plan. Also, ihr könnt jetzt immer abstimmen, was ihr findet, der Lars oder ich. Du bist hier auf dem Kühe-Unity-Kanal Lars. Also, ist mir scheißegal, du bist... deinen Boden, Alter. Wer würde eher die Schule schwänzen? 3, 2, 1. Ja, soll ich sagen? Ja, es gibt ab und zu ein paar kranke Tage. Wer würde eher die Lehre abbrechen für YouTube? Für YouTube? Warte, lass mich heute überlegen. 3, 2, 1. Alter, du hast nicht mal eine Lehre. Nein, das sag du! Du voll Idiot. Ja, das habe ich gar nicht überlegt. Also, wo ich der Einzige von uns zwei will, der eine Lehre hat. Ich will auch nicht weiter in die Schule, deswegen... Der ist eigentlich klar, dass ich muss sein. Eben! Und du fickst mich da an. Ich bin auch behindert, Alter. Wer würde eher 3 Tage ohne Essen auskommen? 3, 2, 1. Ja. Nee, mal etwas übereinstimmen. Er liebt Essen, ich zwar auch, aber er noch viel mehr. Alter, vergiss den Fisch, also, Alter. Wenn der Lars eine Freundin hat, das wissen wir jetzt nicht, die Liebe zu Essen ist viel krasser zu ihm als zu der Freundin. Und Grüß geh raus. Wer würde eher fremd gehen? 3, 2, 1. Ah, der fickt dich, Alter, was? Also, schätzt du mich so ein? Schätzt du mich so ein? Ja. Ich gehe nicht fremd. Doch, du wirst schon machen. Nein, bist du behindert? Nein, ich würde es nicht machen. Alter, hier, gib dir mein Händchen drauf. Nein, ich gebe dir mein Händchen sicher also, nicht. Wieso willst du mir die Händchen nicht geben? Schau da, hier, die geht fremd. Wir haben es auch auf die Kamera. Was? Nein! Wer würde eher Katja Krasavice, Witze, Wicke, keine Ahnung, wie sie heisst, küssen? 3, 2, 1. Also nein, du brauchst gar keine Ausrede, das ist okay, wir wissen. Ich muss es nicht so klar. Weißt du, ja. Katja, die hat schon hure Lippen, oder? Da könntest du dich drin verstecken, darum weißt du, Hurtis Münchi, oder? Da kann ich sagen, ja Mann, eine prominente Frau geküsst. Also Katja, wenn du bockig und willig bist, schreib mir per Instagram, wer hier eingeblendet. Wer würde eher Stand-up-Komiker werden? 3, 2, 1. Yeah! Da muss ich jetzt noch etwas sagen. Ihr habt ja gesehen, vielleicht die, die mir auf Instagram folgen, darum wäre es gut, wenn ihr mir auf Instagram würdet folgen. Wir machen schon irgendwie 100'000 Mal Insta-Werbung in diesem Video. Aber hey, wenn es noch nicht gemacht ist, dann mach es jetzt. Die gefällt mir. Die, die mir auf Insta folgen, die haben gesehen, dass ich am Samstag am Talent Award bin und mich zuerst mal im Leben mit Sachen Stand-up-Comedy habe probiert. Also ich habe mal probiert, Leute zum Lachen zu bringen. Ich glaube, der Einzige, der dort gelacht hat, war auch ich. Ich kann sagen, ich muss jetzt ehrlich sein, es war scheisse. Hey Mann, hast du es gesehen? Also, es war verdammt scheisse, gell? Nein, es war nicht scheisse, aber ich könnte das nie. Wer würde eher einer Armee beitreten? 3, 2, 1. Ah, da, sicher nicht. Du bist so dumm. Alter, schau mich an, Alter, ich bin ein Lauch. Alter, da schlägt eine Bombe 10 Meter neben mir ein und ich bin in Afrika, das putzt mich grad fort. Ich bin 1 fucking 55 klein. Was ist mit mir? Kannst du als Kindersoldat schlagen? Wer will der einen Fallschirmsprung machen? 3, 2, 1. Meine Schwester hat mir auf den 18. Geburtstag einen Fallschirmsprung geschenkt. Und sie fragt mich, ob ich mitgehen würde. Und nein, will ich nicht, weil. Was, aber Alter, ich wär grad mit nachher, Alter. Was? Nein, sie hat es noch nicht gemacht, aber ich glaube, ich würde nie mehr gesund am Boden ankommen. Deswegen, no. Ja, du bist ja jetzt schon nicht gesund, da kann nicht viel passieren. So, ist so asozial, hallo. Geht's noch? Wer wird erst so stark lachen, dass er vor Lachen brüllen muss? Grennen. Grennen, Alter, also brüllen. 3, 2, 1. Also es ist so, der Lars macht Witz und ich würde lachen. Deswegen ich. Was? Du wirst den Witz machen und ich lache ab dem Witz so fest, dass ich muss brüllen. Ah! Oh, vorhin hast du schon gesagt, ich bin unlustig, aber. Ja, eben da Ah merkt gut, da man. muss ja so. Wer würde eher von einem Polizist wegrennen? 3, 2, 1. Es ist so klar, es ist so klar. Ihr erfahrt in diesem Video gerade nur die Wahrheit über den Lersu. Also es ist echt krass. Alter, was? Abfahren! Die stellt mich hier so da, als wäre ich der grösste Schwerverbrecher, dabei bin ich so unschuldig. Mega unschuldig. Alter, ich würde keiner Fliege etwas tun, ich hole nur ein Kilo auf den Rand, das ist nicht mehr. Wer würde eher von uns beiden zuerst heiraten? 3, 2, 1. Yeah. Wieso? Keine Ahnung. Eher, oder? Ja, du bist. Ich Ja. habe das Gefühl, Als Mädchen auch wenn du jünger ist es- bist, Ja, und du bist früher. auch als Mädchen ist so, ah, ich will unbedingt heiraten. Und der Bub ist meistens so, ja, wenn es kommt, dann kommt es und sonst nicht. Alter, 30'000 Steine für eine Hochzeit. Zwei behindert aus. Eher die Steuern und so, danach ist du. Hä? Eher so die Steuern und so. Aber du bist nicht billiger, oder nicht? Aber wieso denn? Ich kenne jemanden, der nicht will heiraten aus finanziellen Gründen. Ja, das ist, weil er nicht will, dass die Alte sein Geld bekommt. So ein Idiot. Wer würde eher auf der Straße schlafen? 3, 2, 1. Woo! Es ist alles für dich. Aber weißt du, was sie es machen? Wieso? Einfach so mal, um zu schauen, oder für mal einfach das Feeling zu haben, wie es ist auf einer Schlass. Auf einer Auf der Schlass. Straße, genau. Ich möchte gerne mal das Feeling haben, dass der Lars schlaft auf der Straße. Ich möchte mal so die Impression oder keine Ahnung, einfach das Highlight, also Highlight kann man es nicht nennen, aber einfach so ein bisschen zu fühlen, wie es ist, wenn man als Obdachloser müsste auf der Straße Andere liegen. wüssten gerne, wie es ist, es daheim haben und der wird auf die Straße fahren. Ja, ich will es mal wissen. Ja, weißt du was? Was? Dann schlafst du heute Nacht auf der Straße. Nein, ich muss morgen in die Schule. Du wirst es nie Aber sie bringen. fit. Doch, ich würde es wirklich machen. Wenn ich es mit einem Kollegen oder so mache, allein würde ich es nicht machen. Okay, wir machen es so. Wir suchen uns noch ein paar andere Menschen zusammen und im Sommer tun wir einen Tag alle zusammen auf der Straße schlafen. Easy. Hey, ihr habt es gehört. Wenn euch das gefällt, lasst ein Like da. Ja, bei wie vielen Likes machen wir? 2. Bei 100 Likes, Leute, bei 100 Likes werden der Lars und ich mit eventuell noch ein paar anderen YouTuber oder so das Experiment machen, auf der Straße eine Nacht schlafen. Oh nein, das wäre wirklich cool, so ein Scheiß. Aber im Sommer. Ihr habt es gehört, im Sommer bei 100 Likes Und dazu kommt dann auch noch ein Video. gibt es ein geiles Video, wie wir auf der Straße pennen. Also wenn ihr mehr Halbnacht wollt sehen, wo ich penne nur in Boxershorts. Mir ist scheißegal, ob ich auf der Straße bin. Wenn ihr das wollt sehen und meine erotischen Nippel, dann lasst auf jeden Fall jetzt ein Like da. Wir haben auf meinem Kanal auch das Video gedrillt. Es ist mega cool geworden. Abonniert meinen Kanal. Der erste Link in der Bio ist das Video. Liket auch das Video und könnt das andere Video von mir auch noch anschauen. Auf jeden Fall, das wär's gewesen. Das war jetzt die letzte Frage. Merci vielmals fürs Zuschauen. Schaut unbedingt bei ihr vorbei, wenn ihr Ebola und Herzschmerzen möchtet haben. Nein, schaut unbedingt bei ihr auch vorbei, weil wir bei ihr ein geiles Video auch noch gedreht haben. Auf jeden Fall, das wär's jetzt gewesen mit diesem Video. Wie gesagt, lasst unbedingt jetzt ein Like da und natürlich auch ein Abo bei mir sowie bei ihr. Weil dann seht ihr uns mal einmal im Sommer auf der Straße übernachten. Und so sagt er natürlich auch, ja Lars, ich bin vollkommen deiner Meinung, die Lara, die kann nichts. Und ja, das wär's gewesen mit diesem Video. Willst du auch noch etwas sagen? Verpiss dich! Also, Nein. Jetzt. Ja, okay, das wär's gewesen. Und jetzt reicht's, bevor er mich noch mehr fertig macht. Hilfe miteinander und alle! Yeah! Kühe. Kühe. Fuck! Du spuckst meinen Namen. Leer zwischen der Rad. Er zieht sich an. Der Hosenladen auf und cool an. Schon wieder so ein Theater. Hure Siech. Dabei bin ich nur bei meiner Mutter gsi. Sie schickt mich heim und pisst mir ans Bein, sagt raus aus dem Stall und wird nicht gehen. Jetzt bin ich endlich mal Wieder allein. Und kann mich konzentrieren aufs Melken daheim.